Hallo und herzlich willkommen zu meinen Health Hacks im YouTube-Kanal der Europäischen Gesellschaft für Schlafgesundheit. Ich bin Hannes und ich erkläre euch heute, wie ihr ohne Nasenspreizer, Schnarchschiene und Co. euer Schnarchen in den Griff bekommen könnt. Änderungen im Lebensstil reichen nämlich oftmals schon aus, um die nächtlichen Geräusche zu beseitigen. Bei übergewichtigen Menschen kommt es zu Fetteinlagerungen im Körper. Das betrifft aber nicht nur Bauch, Beine und Po, sondern auch Hals-, Rachen- und Mundbereich. Als Folge werden die Atemwege eingeengt und die Schnarchgeräusche gefördert. Mein Tipp für euch: versucht ein paar Kilos loszuwerden, treibt Sport und ernährt euch gesund. Euer Körper und euer Bettpartner werden es euch danken. Jeder von euch hat sicher schon mal nach einer langen Partynacht geschnarcht. Denn Alkohol führt dazu, dass sich die Muskeln im Rachenbereich extrem entspannen. Das Gewebe stört dann beim Schlafen und ihr schnarcht. Deswegen solltet ihr spät abends auf Bier, Wein und Konsorten verzichten. Dann bleibt es auch leise im Schlafgemach. Dasselbe gilt übrigens auch für Drogen jeder Art. Auch Schlaf- und Beruhigungsmittel haben schnarchfördernden Effekt. Zigarettenrauch belastet die Atemwege und kann dort zu Verdickungen und Verwachsungen des Gewebes führen. Die Engstellen und die aufgeraute Gewebeoberfläche fördern dann Luftverwirbelung und damit auch das Schnarchen. Verzichtet deswegen am besten auf die Glimmstängel. Eine freie Nase sorgt dafür, dass ihr ungehindert atmen könnt. Damit legt ihr die Grundlage für einen ruhigen Schlaf. Unterstützen könnt ihr das, indem ihr kühle, frische Luft ins Schlafzimmer leitet. Etwa indem ihr mit angekipptem Fenster schlaft. Bei Schnupfen oder Erkältungen helfen auch Nasenduschen. Sie spülen alles richtig gut durch, sodass ihr ausgezeichnet Luft bekommt. Der Schlaf in Rückenlage kann das Schnarchen fördern. Denn bei manchen Patienten sinkt die Zunge nach hinten in den Rachen. Deshalb solltet ihr euch auf jeden Fall angewöhnen, auf der Seite zu schlafen. Zusätzlich könnt ihr auch die sogenannte Fixierstellung einnehmen. Sie sorgt dafür, dass der Mund während der Nacht geschlossen bleibt. Mundschnarchen wird so verhindert. Wenn ihr also auf der rechten Körperseite schlaft, legt ihr die rechte Hand auf das linke Schultergelenk. Dadurch kommt der Unterkieferrand auf dem rechten Oberarm oder dem linken Handrücken zu liegen. Schlaft ihr auf der linken Seite, muss dementsprechend der linke Arm auf die rechte Schulter. So, das waren die grundsätzlichen Regeln zur Verhaltenstherapie. Haltet uns über eure Fortschritte auf dem Laufenden, kommentiert fleißig und schaut auf esshealth.org vorbei.